Im Namen des Raha. Mama, ich weiß nicht, wo du bist. Mama, ich weiß nicht, wo du bist. Mama! Komm zu mir. Mama! Sie reibt sich mit dem Blut des Wildschwanz ein. Überall. Das Blut zieht ein. Bis sie sich selbst nicht mehr spürt. Und kein Dämon sie mehr erspüren kann. Sie steht auf, zieht sich an. Wie ist das? Sie eröffnet. Sie wenden sind sie zack. Sie können auch mal ein Einrichtig. Sie können es nicht mehr so schon kennenlernen.